Uno, due. Okay, schön. Langsam, tu mal langsam. Piano, piano. In knapp 24 Stunden werden sie ihre Eisdiele aufmachen. Siguiamo. Ans Eismachen denkt bei der Familie de Pellegrin jetzt aber noch niemand. Augusto de Pellegrin und sein Vater Beniamino wollen erstmal den Ferrari unter den Kaffeemaschinen zum Laufen bringen. Hallo. Hallo, grüß Gott. Wann macht ihr offiziell auf? Morgen. Morgen. Ich habe so auf euch gewartet. Bravissima. Dann bis morgen. Ciao, tschüss. Ciao, danke. Adesso facciamo volta qua, dai. Eine Strada von La Marzocco. Wir heißen Eis und Kaffee. Deswegen stellen wir Eis und machen auch Kaffee. Und ich lege auch viel Wert auf Kaffee. Ich versuche ihn halt immer zu verbessern, aber manchmal ist er auch nicht so wie im Tag davor. Aber das ist auch dafür meines Erachtens eine Garantie, dass es jetzt kein Standard-Fertigprodukt ist, sondern das wird halt immer ständig, wird immer dran gespielt. Und deswegen macht es mir auch Spaß. Augusto hat so viel Spaß daran, dass er seit einigen Jahren seine Kaffeebohnen sogar selbst röstet. Zu Hause. Dieser Geruch, ist, wenn er frisch aus der Maschine rauskommt, ist fantastisch. Es ist wie eine Droge, ja. Damit diese Droge bei den Kulmbachern auch wirkt, müssen Mahlgrad, Dosierung und Wasserdruck stimmen. Ein richtiger Barista nimmt es da genau. No. Schmeckt mir nicht. Ja, begeistert sieht anders aus. Also nochmal. Unzählige Espressi später. Jetzt ist okay. Und der Papa ist auch zufrieden. Deshalb können sie sich am Nachmittag ihrer eigentlichen Berufung widmen, dem Eismachen. Die Basis für Milch- und Fruchteis gibt's auch fertig im Großhandel. Die de Pellegrins haben so etwas aber noch nie verwendet. Sie machen alles selbst. Nur dann schmeckt auch ihnen ihr Eis. Man muss vor allem gute Produkte finden und die Naturprodukte ändern sich ständig. Weil wenn jetzt einer fragt, wie ich mein Eis herstelle, dann kann ich sagen, meine Eier kommen aus diesem Ort, von diesen Hühnern. Die habe ich zerlegt. Das ist auch ein bisschen, dass das Ganze Poesie gibt, ja. Sonst könnte ich industriell alles herstellen. Und da würde aber das fehlen, das Handwerk, was wir jetzt so haben. Das macht uns Freude. Dazu gehört auch, dass er morgens persönlich die Milch holt, bei einem Demeterhof. 60 Liter werden am Eröffnungstag für Eis und Kaffee reichen. In der Hochsaison brauchen sie pro Tag schon mal das Fünffache. Die Eier, die er später per Hand trennt, denn das Eigelb ist Bindemittel und Geschmacksträger für sein Milcheis, diese Eier kommen von einem anderen Biohof. Che bello che è di colore anche questa vaniglia. Zurück in ihrem Eislabor, wo endlich alles vorbereitet ist, um das allererste Eis des Jahres zu machen. So, wir machen jetzt ein Marzemino-Eis. Marzemino, das ist eine uralte Rebe aus Norditalien, zwischen Trient und Venetien. Das ist eine der ältesten Reben, Marzemino. Und das ist ein Versuch, ja. Marzemino, ein fruchtiger Rotwein, oft mit einer leichten Kirschnote. Die experimentiert schon immer. Ja? Also ich kann nur von ihm lernen. Manchmal will er mir nicht alles verraten. Ne? Dann muss ich ein bisschen reinkratzen. Ein Milcheis mit Rotwein. Was das wohl wird?
Buono. Nach was schmeckt das jetzt? Nach Kindheit. Ehrlich. Nach Kindheit. Es erinnert mich an, als ich in den Kindergarten ging, da gab es so Pudding, so als Dessert, ja. Und das hat das war so ein Kirschdessert und das hatte so einen komischen Nachgeschmack, so einen guten. Und jetzt habe ich diesen Geschmack wieder gefunden. Das ist jetzt wirklich wahr. Ja. Mir schmeckt es schon, aber ich kann immer dann wieder verbessern. Ne? È buonissimo. No, da gibt es nichts zu verbessern. Questo è buonissimo. Naja, aber No, questo è wir können ja mit einer anderen eccezionale. Soße. È eccezionale. Papa Beniamino hatte offensichtlich wieder eine richtig gute Idee. Und die traditionellen Sorten wie Schokolade und Vanille sind anschließend auch was geworden. Am Tag darauf spielt einer dann erstmal nicht mit. Der Wettergott. Graue Wolken über der Kulmbacher Plassenburg. Aber wenn die Eröffnung angekündigt ist, dann wird natürlich auch eröffnet. Augusto und seine Frau Vesna dürfen jetzt viele langjährige Freunde umarmen. Ciao, wie geht's dir? Gut, danke. Schön, dich zu sehen. Hallo, schön, dass du wieder da bist. Kulmbach ist meine Stadt. Die Leute kennen uns, die Leute mögen uns und wir mögen auch die Kulmbacher. Die Familie de Pellegrin stammt ursprünglich aus dem Soldotal, aus den Dolomiten, und hatte ab 1929 eine Eisdiele in Bellagio am Comer See. 1960 haben sie sich wegen der Wirtschaftskrise in Italien, in Oberfranken, eine neue Heimat gesucht. Meine ganze Familie, soll man sagen. Mein Vater, meine Mutter, mein Bruder, ich und mein Onkel. Das war in den Anfang der 60er Jahre. Also damals war Kulmbach nicht wie heute. Gell? Also das war wirklich, wir waren ja außerdem durch die Grenze abgegrenzt. Ja, wir haben 40 Kilometer gehabt vor der Grenze. Ja. Das war alles, am Anfang war alles nicht so einfach. Hallo? Und ich war noch ganz jung. Ja, sehr wohl. Ich bin jetzt fast 60 Jahre, also wenn ich mich wohl gefühlt hätte, wäre ich schon längst weg, oder? Nasskalt ist es heute. Der Andrang am Sanremo hält sich in Grenzen. Augusto hat Zeit, seine Mama Virginia anzurufen. Die ist noch im Soldotal, wie auch seine Kinder, Virginia und Anastasia. E cosa ti ha detto? Gianni! No, aspetta, fammi parlare, non fa niente. Amore, fatti vedere. Ma come sei vestita? Va bene. Ciao, un bacione. So ein komisches Gefühl. Die ersten Tage muss man sich schon dran gewöhnen, ohne Kinder. Die Kleine dann zu mir gesagt, Papa, ich vermisse dich und so. Dann ist schon ein bisschen schwierig. Das war bei mir genauso. Und ich finde es halt schön, dass sie Italienisch und Deutsch aufwachsen können, europäisch. Ja? Und dann gehen die in Italien zur Schule, kommen über den Ferien hier. Und die wachsen dann also als richtige Europäer. Va bene. Ciao, un bacione. Ciao, amore. Ciao, amore. Che cos'è l'amore? Chi vive al vento? Mittag. Das Wetter ist den Kulmbachern jetzt egal. Sie wollen endlich Eis. Alla maca gelata che ha perso il suo gazebo. Guai dalla stagione andata all'ombra del lampione Sanssouci. Che cos'è l'amore? Chi vive alla porta alla guardarobiera nera al suo. Das ist gut gestartet, da habe ich keine Zweifel gehabt. Ich habe immer gewusst, dass ich schon als Kind, dass ich hierher gehöre. Auf jeden Fall für einen Teil des Jahres. Wenn ich in Kulmbach mit dem Auto ankomme, ja, und sehe die Stadt, die Leute, die ich kenne, die Plassenburg, das Rathaus, der Marktplatz, dann fühle ich mich wie zu Hause. Das ist genauso, wenn ich nach Italien fahre. Nur nach einer gewissen Zeit in Italien und in Deutschland muss ich dann immer wieder wechseln, Seiten wechseln. Bis zum nächsten Wechsel sind es noch 8 Monate. In Kulmbach haben die köstlichen Zeiten des Jahres gerade erst begonnen. Se questa è la miseria, mi ci tuffo con dignità darei.